kommen lassen. An Silvester hat mich gewundert, was das verscharrende Geräusche sind, wo man als hört. Bis ich gemerkt hab, die Leute scharren mit der Hufe, dass sie schneller ins neue Jahr starten können. Dann hat's gekracht und gestunken. Wir haben Prost, Neujahr gerufen und einander gewunken. Und bautz, war's 2014. Die Gedankenloser sind endlich angekommen bei den Leuten. Fürs neue Jahr sind Millionen Karten, Briefe, Mails und SMS verschickt worden mit Wünschen für einen guten Start 2014. Angefangen hat es vor Jahren im Fernsehen und Radio mit Medienmacher, wo zu faul sind, englische Berichte ins Deutsche zu übersetzen. Oder langt ein deutscher Wortschatz nicht mehr weiter wie: In die Woche starten wir mit Regen. Der Sommer startet. Die Mandelblüte an Wein- und Bergstraße startet. Alle Wörter für anfangen, beginnen, aufgehen, wäre ersetzt durch starten. Wie Fußpilz zieht sich das durch die Medien und jetzt auch über private Korrespondenz. Mit dem ädimensionalen Starten vernichten wir die Poesie der Zeit. Man setze klare Linie und scharfe Willensakte, wo es in Wirklichkeit welche Übergänge gibt. Leifer, Flieger, Rakete können starten. Wer aber Jahreszeiten, Blume, Bäm, Politik und Beziehungen starten lässt, hat sich von der Logik verabschiedet. Am 1. Januar hat es im Radio Käse: Heute startet der Nationalpark Nordschwarzwald. Den ganzen Tag habe ich aufgepasst, dass ich sehe, wie er vorbeifliegt. Die Gedankenlosigkeiten sind kein Zufall. Im System, wo bloß funktioniert bei Wachstum, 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 geht's nicht ohne Dauerbeschleunigung. Starten, durchstarten, Gas geben, noch eine Schippe drauflegen, bis es kracht. Man finanziere Industrie, Unterhaltungsbranche und Sportarten, wo bloß Aufgabe habe, dem Götzen Beschleunigung zu opfern. Die Religion ist global und kann nicht einfach abgeschaltet werden. Dazu braucht's mehr wie eine Revolution. Aber wir dürfen der Raserei nicht noch unser Denken, unser Spruch opfern. Mit Kopf und Spruch müssen wir dagegen halten. Wollen wir mal ein paar Alternativen zu starten? Ibe, keimen, aufgehen, wachsen, blühen, Frucht tragen, schlüpfen, sich befreien, geboren werden, den ersten Schritt tun, entstehen, erwachen, hervorkommen, sich aufrichten, hineingleiten, auftauchen, einleiten, ins Werk setzen, einfädeln, hervorrufen, heraufbeschwören, hineingleiten, entwickeln, aufstehe, also in den Tag starten, sich hinlege, in den Schlaf starten, sich hinhocke, auf den Stuhl starten, aufs Klo gehe, den Stuhl starten. Für 2014 wünsche ich Ihnen einen guten Weg, viel Glück und kein böse Schläg, viel Lache und viel Fred, viel Kraft und Beistand im Leben.